Heute widmen wir uns einem ganz wichtigen Thema: die richtige Einstellung deiner Scheibenbremse. Denn gute Bremsen sind der Schlüssel zu sicheren und entspannten Fahrten. Fangen wir mit den Bremsbelägen an. Sie sollten parallel zur Bremsscheibe stehen und diese gleichmäßig berühren. Jetzt prüfst du den Hebelweg. Zieh den Bremshebel, er sollte etwa einen Fingerbreit vom Lenker entfernt stoppen. Check auch die Bremsleitungen. Sie sollten frei laufen und keine Knicke haben. Dreh das Rad und betätige die Bremse. Es sollte sofort und gleichmäßig stoppen, ohne zu quietschen oder zu ruckeln. So, jetzt sind deine Bremsen sicher eingestellt. Denke daran, sie regelmäßig zu überprüfen. Du fühlst dich unsicher? Komm vorbei zu uns in Bikestore Share. Wir sorgen dafür, dass deine Bremsen immer top in Schuss sind. Bis zum nächsten Mal und eine sichere Fahrt, euer Flo.